Oh, Kerrigan. Ja, und ich hoffe, dass sie es jetzt auch noch überlebt, bis das Medivac da ist. Oder kommt die Immortal, das ist nicht gut. Medivac, tu dein Übriges. Ich hielt das nicht. Warum hielt mein Medivac nicht? Weil es dumm ist. Das finde ich jetzt nicht gut. Ja, und damit kriegt ihr gerade ganz gut auf den Sack. Ich finde es so nervig, dass wir schon wieder verloren. Ich finde das überhaupt nicht schlimm. Ich schon, weil ich gestern schon gegen dich verloren habe. Ja, eben. Deswegen finde ich das auch sehr gut gerade, dass wir dann, oder dass ich dann mit 2-1 in Führung gehe. So, und ich habe den Tank in Range und ich hoffe jetzt, dass irgendwer das Immortal da ausschalten kann, denn dann kann der Tank auch noch weiter auf die Base draufzimmern und richtig dicken Schaden machen. So, jetzt geht der Immortal ans... Ah, nein, der muss doch down gehen. Muss doch was geben. Nein, er ist down. Er macht nichts mehr. Ja, und von euch kommt Free Go. Ja. Wir müssen jetzt auf jeden Fall schauen, dass wir euch hier kaputt hauen. Oh, Helvi schreibt gerade, Medivac schalten alle Units von dir auf dem Feld. 1 HP pro Sekunde oder so. Okay. 1 HP pro Sekunde, das bringt's ja voll. Ja, ist jetzt nicht das meiste, aber immerhin tut es was. Ja. Guckt euch das an. Alle, die den Stream verfolgen, schaut euch das an. Ich habe 3 Hero Cards auf meiner Hand und ich kann sie nicht ausspielen, weil ich habe kein Geld. Ich habe kein Gas. Das ist definitiv schlecht. Aber ich könnte die beiden hier ausspielen. Und gleich noch eine hinterher. Und den könnte ich noch ausspielen. Aber dazu habe ich nicht genügend Gas mehr. Da hat jemand euer Missile Turret ein bisschen zu früh gesetzt. Ja, das musste ich auch gerade feststellen. Und ihr kriegt von unseren wundervollen Void Races hier derbe auf den Sack. Ja, aber nicht ausreichend. Dafür ist meine Crew einfach zu gut. So, dann machen wir mal ein bisschen Party. Oh, Party. Ja, ich finde Party immer toll. Tja. Ich warte hier tatsächlich noch auf. So Leute, und ihr könntet jetzt ein Go starten. Ich weiß, das Ding ist extremst langsam, aber ich würde das gleiche Ding gleich noch mit Speed, ja. Könnt ihr noch lassen. Yay. Das war gerade sehr schön. Ja, genau, so sollte es sein. Und ja, so soll es laufen. Das finde ich immer Nein. schön. So? Ich bin dagegen, dass es so läuft. Toll. Und Aber jetzt ein Archon. Ich habe schon wieder eine Hero Card. Ja, wir haben eine Archer. Der kommt von mir. Wie immer. Wie fast immer. Ich muss jetzt einfach mal ein bisschen Gas sparen, denn sonst macht dieser Archon mir hier definitiv Aua. Ich kann es einfach nicht. Ich kann einfach nicht das Geld sparen. So, jetzt aber. Jetzt lehne ich mich einfach mal zurück und lasse mein Team das hier gewinnen.
Yay, Mineral Field. Habe ich auch schon genug von. So, du sagst, du lässt dein Team gewinnen. Da gibt es aber nicht viel zu gewinnen, denn hier kriegt ihr ordentlich auf den Sack. Wer geht dir auf den Sack? Ihr kriegt ordentlich auf den Sack. Das möchte ich ja sehen. Oh, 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 oh. Checker, ihr kriegt ordentlich auf den Sack. Oh. Oh. Ja. Das sehen wir dann nochmal. Denn der kriegt gerade selber ziemlich auf den Sack. Und ich sehe gerade, Void Rays sind da sehr effektiv gegen. Daher checkt bitte nochmal irgendwer ein Void Ray los. Wir haben jetzt schon 2. Ja. Ja, ich verfolge das hier oft angeregt. Und Rainer haben wir auch und damit seid ihr ordentlich genatzt und ja. Ja, das glaube ich nicht. Oh! Oh! Habe ich die ganze Zeit gespart. Oh! Wie gemein! Wie unfair! Ja, das ist in der Tat wahr. Aber ich habe mein Hero und Und es kommen direkt noch 2 Voids hinterher und ich habe auch nochmal den Rainer, um das Ganze zu verstärken. das war ein Der bisschen sich am Baneling festnetzt ein bisschen fester. Jetzt ist er frei. Ja. Wo war jetzt sein Hero genau? Ich habe den gerade nicht so ganz gesehen. Ach, der ist schon wieder weg. Ja. Deine Heroes sind mir sehr sympathisch, wenn ich das so anmerken darf. Die sterben wenigstens anständig schnell, die wissen, was ich gehört. So, und dem Rainer Oh geht nein, gerade oh nein, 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 und die fällt. Ja, und damit steht's für mich und mein Random-Team 2 zu 1. Oh, ich will ein Regame und ich will ein Regame mit Community. Und Pirate möchte auch ein Rematch. Also go, wir machen hier noch ein Rematch. Da will ich jetzt ein Rematch von. Wenn es denn sein muss. Du hast ja auch noch genug Fragen, hoffe ich, vorbereitet. Ja, definitiv. Und Pirate, wenn du gerade Lack hast, dann kannst du die nächsten Fragen hier auch kaputt hauen, beziehungsweise ja, ihr werdet dir auf jeden Fall noch Fragen kriegen. Und ja. Ja, ich mache das erste, das Spiel schon mal wieder auf. Und So. Ja. du holst die nächsten Leute ran. Genau, ich habe wieder Fragen vorbereitet und ihr werdet gleich wieder einen schwarzen Stream sehen. Hoffe ich jedenfalls so. Ja. Die Shortcuts funktionieren. Und ich hätte die auch einfach nachschauen können. Ja, Aber ich egal. weiß, aber ich habe mir gedacht, ich bin mal höflich, ich mache dir die Tür auf. Sehr freundlich, wie immer. Oh, Telvi! Telvi ist erster. Das ging sehr fix und ich wäre ja enttäuscht gewesen, wenn Telvi jetzt einfach nichts geschrieben hätte. Denn er trainiert regelmäßig mit mir. Yay! Ja. Aber Ja, es wissen noch ein paar andere. Nein, Telvi braucht mich nicht anschreiben, den habe ich so gerade eben noch in der Liste. Ja, gerade so. Und der ist auch noch in deinem Team. So ein Mist, ey. Ja, finde ich sehr gut. Vor allem, weil er ein bisschen Plan von dem Spiel hat. Nächste Frage. Pyro, wir spielen noch eine Runde Card Game. Ja, eine Runde Card Game. Ich will ein Rematch. Genau, Und, Kira will nämlich schon wieder auf die Klappe kriegen. Ich krieg nicht auf die Klappe. Ich muss einfach nur ein gutes Team zusammenkriegen. Das hast du gerade auch gesagt. Und es, also man muss ja wirklich dabei sagen, es ist verdammt viel Glück dabei. Man muss schon die entsprechenden Karten kriegen. Wenn man so wie ich gestern die ganze Zeit nur Scheiße kriegt, ja gut, dann kann man trotzdem gewinnen, weil man, weil die Teammates gute Karten gekriegt haben. Und dann auch dein Hero Luck hat dir dann nicht mehr viel gebracht. Aber ich höre, du tippst die nächste Frage. Ja. Klack, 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 klack. Das steinerne Mauspad gibt's also immer noch. Das Ja. steinerne Mauspad, die steinerne Tastatur. Welche Kampagne aus der... Nee, welcher Charakter aus der Kampagne ist mein Lieblingscharakter? Nennen, das ist falsch. Der White Wind hat es richtig. Es ist tatsächlich Kerrigan, die Königin der Klingen. Genau. Und dann darf White Wind mich anschreiben. Babalu 808. Ja, White Wind darf dich anschreiben und Kerrigan hätte auch gereicht. Kerrigan ist okay. Alles in Ordnung.
Du hast Kira. White Wind hat Kira. Schön, dann kannst du auch mich anschreiben. Das ist die Alternative. Und ich verstehe gerade nicht. Ja, schreib einfach die nächste Frage. Pirate, du hast nicht nur einen Rechtschreibfehler drin, du hast auch noch, bist auch noch ganze 5 Antworten hinter White Wind. Ja, bei mir bin ich auf jeden Fall. Ja, aber wir wollten nicht den gesamten Namen Pain. Wir wollten einfach nur Kerrigan. Hat schon gepasst. So. Wir schreiben die nächste Frage. Und die nächste Frage ist jetzt auf dem Weg. Also Payne scheint wirklich irgendwelche Probleme zu haben, denn er schreibt auch jetzt war wieder Erster bei mir und ist sehr verwundert. Ja, du warst Erster, der Sarah noch dabei geschrieben hat, das ist richtig. Das müssen eigentlich alle wissen. Das trinke ich übrigens auch jetzt. Pirate! Nein, Wein ist es nicht. Standardmäßig ist es tatsächlich Wasser. Oh, das würde ich aber als richtig gelten lassen. Das ist also... Pirate hat es aber als erstes. Pirate darf mich anschreiben. Ja, bitte. Beziehungsweise den habe ich, glaube ich, sogar noch in der Liste. So. Ja, dich habe ich in der Liste und damit haben wir ein Pro-Team gegen... Ja. So, nächste Frage incoming. Payne, sie ist positiv. Wenn du immer Zweiter bist, ist irgendwann der Erste schon bei uns im Spiel und dann bist du Erster. Die Frage lautet, was tut Babalu meistens während des Streams und das ist definitiv ungesund? Pyro rauchen, perfekt. Pyro darf mich anschreiben und ja, rauchen ist richtig. Ja, darauf brauche ich mir erst meine. Genau, so soll es sein. Ja. Pyro hat mich angeschrieben und ja. Ich werde aber jetzt kurz, wir brauchen noch eine ganz kurze Sekunde, denn ich muss meinen Katzen was zu fressen geben. Er hat Hunger. Und da bin ich ganz kurz... Kannst du auch noch schnell eine Katze essen? bin ich kurz AFK. Ja. Wer war denn jetzt Rauchen? Pyro. Pyro darf mich dann auch gerne anschreiben, da könnte ich dich schon mal einladen. Babalu 808 ist es immer noch. Ach, du wurdest schon vorgeschlagen, entschuldige. Ich bin mal wieder ein bisschen zu langsam. Aber ich kann dich auch nicht einladen. Jetzt hast du mich auch angeschrieben, dann nehme ich das. Da. Jetzt kann ich dich einladen. Ich weiß nicht, ob ihr das auch hört, ob die Übertragung zum Stream so gut ist, aber ich kann gerade hören, wie Kira ihren Katzen was zu futtern gibt. Das ist fascinating. Ja. Ja. So, ich hoffe, dass, also Telvi weiß ich, dass der ein bisschen Ahnung von dem Spiel hat. Ich hoffe, dass Pirate auch einiges davon weiß und ja, hoffe einfach mal, dass Kiras Team keine Ahnung hat, was sie tut. Denn dann gibt's ein 3:1 für mich. So.